Für unseren ersten Hofreport in diesem Jahr sind wir in Niedersachsen unterwegs. Gut 20 Kilometer von der Elbmündung entfernt liegt die Gemeinde Bökau. Wir wollen zum Milchhof Reils. Da kommt der Betriebsleiter Jens Reils auch schon mit dem John Deere. Doch bevor wir mehr über den Betrieb erfahren, gibt es in der gemütlichen Küche Kaffee und Kuchen. Mit von der Partie sind Jens und Kerstin Reils, Riana, die Älteste, und Lintje, die Jüngste von 4 Töchtern. Gut gestärkt geht es nun an die Arbeit. Der Betrieb umfasst 137 Hektar LF. Auf dieser Fläche werden 67 Hektar Silomais eingebaut und 70 Hektar Grünland bzw. Ackergras. Alles für Futterzwecke der Milchkühe und Fersen. Wir melken 270 Kühe plus 20 Trockenstehende. Außerdem ziehen wir 270 Jungrinder insgesamt auf und 20 Mastbullen, die wir halten. Mein Vater und ich sind mit dem Betrieb von jeher gewachsen. So haben wir im Jahr 2009 130 Kühe gemolken, wobei wir nur Platz für 100 Kühe hatten. Von daher mussten wir irgendwas machen. Somit haben wir dann im Jahr 2010 uns schon entschieden, auch schon einen Milchstand zu bauen und den Stall noch zu erweitern. Dieses ist dann im Jahr 2012 im April abgeschlossen worden. Jens Reils hat sich für einen Doppel-18er Fischgrätenmelkstand von Humatic entschieden. Damit sind zwei Melker voll ausgelastet. Insgesamt dauert das Melken in dem neuen Stand 3,5 Stunden. Kerstin Reitz kümmert sich um die Kälberaufzucht. Zweimal täglich füttert sie die jungen Tiere mit frischer Vollmilch. Die holt sie sich direkt aus der Melkanlage. Mit einem Taxi bringt sie die Milch nach vorne, wo die Kälber in den Iglus stehen und warten. Heute werden die Liegeboxen eingestreut. Das passiert einmal pro Woche. Mitarbeiter Jürgen holt gerade eine Schaufel voll Sägespäne. Er bläst 8 Kubikmeter in die Tiefboxen. Die Sägespäne ist gut für den Tierkomfort. Die Kühe liegen weich, das schont ihre Gelenke und beugt Schürfwunden vor. Es geht in Richtung Feierabend und wir verabschieden uns für heute. Beim nächsten Mal erfahren wir, was bei den Kühen auf dem Speiseplan steht.